Ich bin von Herzen dankbar für jeden neuen Tag, der mir geschenkt wird. Mein Körper ist mein bester Freund. Dies ist eine spannende Lebensphase für mich und ich bin dankbar für diese Erfahrung. Ich genieße einen tiefen und erholsamen Schlaf. Ich achte auf die Signale meines Körpers. Ich schenke meinem Körper jeden Tag Bewegung, frische Luft, gesundes Essen und Ruhe.